In jenen Tagen wagten es nur die Mutigsten, den Atlantik zu überqueren. Aber wenn der Dienst an seinem Orden es verlangte, in die neue Welt zu segeln, war Morgan bereit, alle Gefahren auf sich zu nehmen. Land! Ich habe es zuerst gesehen! Die Belohnung ist mein! Du bekommst dein Gold, aber sei auf der Hut. Dies sind unbekannte Gewässer. Was ist passiert? Ein Schiff, bis unters Deck voll mit Schießpulver. Es kam aus dem Nichts. Und es gibt noch mehr davon. Ich bin Elizabeth Ramsey. Übergebt mir eure Schiffe und ich verschone euch. Wir sind Ritter des heiligen Johannes. Wir geben niemals auf. Ritter, wie süß. Feuer! An Land! Wir müssen sie aufhalten, bis die anderen Schiffe eintreffen und wir durchbrechen können. Piratenschiffe voraus, Captain. Noch ein Feuerschiff, es will uns rammen. Seit wann gibt's Ärger mit der Piratenbraut? Unser Schiff ist schwer beschädigt. Gründet eine Kolonie auf dieser Insel und wartet auf weitere Schiffe aus Malta. Bumm, wir bauen. Ready. In meinem Zentrum nuggle ich do her. Commandement. Yes. Die Kavallerie auf die 3. Schauch. Moment, immer auf die 1. Baut die Kolonie weiter aus. Wir brauchen Militäranlagen und einen Hafen, bevor wir uns an den Piraten vorbeikämpfen können. Moment, noch bin ich nicht. Die klemmen des zusammen, gell? Was ist das, ein Truthahn? Und der da? Am Strand gibt's Truthähne? Gibt sowas. Ein Wasserschwein. Alter, Mann. Bevor wir uns in die Schlacht stürzen, sollten wir erst bauen, gell? Chefin, gib her da. Yes. Richt. Bissel aufstocken. Bissel vier Stück nuggeln. Foster. Commandement. Die gehen da mit. Yes. Du baust weiter, gell? Richt. Heil. Sie baut eine Kaserne. Richt. Schauch. Komm, wir kommen schon. Die Bengel. Ein Blasrohrschütze. Aha. Ready. Hokaster. Shishel. Ready. Pass auf, zur Verteidigung. Gleich mit dem Turm hier. Eine Holzquelle. Freunde, da sollten wir umschauen. Yes. Pass auf, Chefin. Weiter geht's. Schauch. Heil. Richt. Da bauen wir noch vierte Hütten her. Bei der Doma Holz. Münzen brauch ich noch. Nahrung. Ready. Richt. Na, warte mal, Nicoli. Die Deppen. Commandement. Hokaster. Weiterklopfen. Yes. Hund. Nehmen wir noch zwei. Ready. Ja, du, es baut doch noch weiter. Richt. Hokaster. Wobei, wir brauchen mehr Holz. Heil. Hunte. Das war der Truthahn. Wie schaut's aus mit Fischen? Haben wir da was? Sankt Elmo. Kumpel, geh, do bleiben. Kommandement. Ein Hafen. Wo mal? Dank dieser Piratin brauchen wir neue Schiffe. Zeitalter 3. Muss ich aufsteigen. Aufsteigen geht da rinne. Gut, aber was? 1200 Nahrung und 1000 Münzen. Wucherpreis. Wir können in unserem Hafen weitere Schiffe. Nachdem wir unsere Kolonie gegründet haben, müssen wir einen Weg durch diese Inseln hindurch finden, Captain. Diese Piraten besitzen Land- und Seekarten, die uns durch das Wirrwarr von Inseln hindurchbringen könnten. Ja, warte mal. Drei Seekarten. Da drüben. Ja, der erstmal die Insel befreien, ha? So oder so. Indianer, sind die nicht? Schau. Warte mal. Wir benötigen Schützen. Kein Holz mehr. Scheiße. Yes. Yes. Bei der Mutter. Fische, Thomas. Yes. Das waren die Treibnetze. Lange Angelschnüre. Heil. Hunte. Hey Mann, schlacht den Vogel. Yes, I will. Pass auf, Mann. Ich schau mal da auf. Mal schauen, was sie sagen. Vielleicht sind sie ja nett. Wenn nicht, dann erschlag ich sie. Hey, ihr Indianer. Jaguar. Die Indianer halten uns bestimmt für Piraten, die sie versklaven wollen. Es ist ein Schiff aus Malta angekommen. Tatsächlich? Aha. Ready. Hat der was dabei? Schaut nix aus. Kann ich grad ausbilden. Schau. Ein Jaguar-Junges, das kann ich zähmen. Warum? Haustiere brauch ich nicht. Wir bräuchten aber Holz. Wir hätten was. Freibeuter. Die hausen doch, oder wie? Die ausgehaust. So, wo möchten Sie? So bleiben, gell? So bin ich gestorben. Wir können einige Siedler zum Sammeln von Rohstoffen auf eine nahegelegene Insel bringen, wenn die Vorräte hier knapp werden. Der Siedler? Wo haben wir da? Das haben wir das Schiff da. Шешол. Ама тегшыр. Ленги о, да вир. Бенито. Шав хама жешол. Kosa. Du hast meinen Siedler ermordet. Typisch Piraten, gell? Ready. Дейтурдев. Би кенчы хас. Bitte auf die anderen Deppen. Нимишин. Би кенчы хас. Шеногл hinten weiter. Schluss damit. Габар. Рьявси. Габар. Hey, das. Die Insel ist mein. Ама тегшыр. Би кенчы хас. Commandment. I was. Yes? Die Gozo. Шавх. Ready. Darf das untergehen? Wie schaut denn aus? Zumindest beklagt er nix. Yes, ready. Yes. Komm mit, Homie. Jawohl. Ich glaube, ich sollte die Piraten vertreiben. Yes. Bumm, volle Breitseiten. Jawohl. Jawohl. Was mit der Nussschale? Pass auf, Mann. Wache halten. Richtig. Zerstört Lizzies Feuerschiffe, bevor sie uns rammen. Richtig. Erwischt ihn nimmer. Yes. Imenaso. So, bitte, wie schaut denn aus da? Ready. Seht ihr nix mehr? Richt. Die Nahrungsquelle, also, warte mal. Die Wasserschweine. Die schlachten wir jetzt. Es nähern sich Kanus. Hunter. Wer kommt? Yes. Yes. Indianerkrieger sind gelandet. Шешол. Ама тегшыр. Commandment. Iwes. Freunde, sie kommen. Шешол. Дейтурдев. Ама жешол. Commandment. Yes. Avance. Шешол. Рьявси. Und ich noch meine Siedler. Komm schon raus. Eine Galeone ist gerade eingetroffen. Die Galeone, wo denn? Commandment? Die Bamula. Нимишин. Yes. Yes. Ringschleuderer, die hab ich gekriegt. Aha. Yes. Шавх. Хайл. Хокастер. Pass auf, sie schlachten die Wasserschweine. Wie schaut's aus mit dem Aufstieg, hä? Sag nur dazu. 1200 und 1000 hammer. Der Oberfeldwebel oder der Admiral des Ozeans. Acht Pikeniere, konnt beuten. Wie schießt denn da? Ready. Komm, wir sichern ab. Scheiße. Wo kommt der Depp her? Gabarf. Ama tekshir. Commandement. Iwal. Heil. Pass auf. Commandement. Die kommen von da hinten. Gibt sowas. Richt. Wer schießt jetzt? Katastrophe, du. Ready. Commandement. Ja, Husa, na Kumpel, wo sind deine Freunde gekommen? Ob die da schlagen? Yes. Detordeir. Waren das nicht drei Schiffe, kann das sein? Oder täusch ich mich? Heil. Festungszeitalter, jawohl. Und die muss ich immer wieder neu ausbilden? Scheiße, ich mein, das bleibt. Commandement. Iwal. Bumm, Münz brauch ich. Hokester. Yes, ready. Ein weiteres Kriegsschiff aus der Heimatstadt ist eingetroffen. Commandement. Iwal. Imenas. Ready. Kumpel, park mal da rum. Yes. Oder die zwei da. Yes. Die schicken mich da mit. Da ein bissel absichern. Das. Diese Bengel. Segel ist schon geflogen. Commandement? Yes. Versucht, die Feuerschiffe aus der Entfernung zu zerstören. Ready. Das war mein Mann. Yes. Grundwürdiger. Yes. Erkundungsschiff. Mann, ich stich nicht so ein. Ready. Kann ich sagen.